es steht ein stern verloren hoch über einem haus drin ist ein kind geboren ein licht geht von ihm aus von wenigen vernommen tönt eine botschaft fern die weisen und die frommen verkünden jenen stern da lauschen alle ohren zu denen kunde trinkt wo ist der mensch geboren der mir erlösung bringt die stätte zu betreten welch weges muß ich ziehn das wunder anzubeten wo gläubig niederknien ende von christnacht von hedwig lachmann aufgenommen von jule niedermeyer